Das ist der Jan Fitze. Seit über 10 Jahren arbeitet er beim Schweizer Fernsehen. Ja, sag man. Als ich gehört habe, ich komme meine eigene Sendung über, habe ich gedacht, wow, endlich kann ich all das machen, was ich schon jemals wollte. Nicht ganz. Die Redaktion entscheidet, was der Jan zu tun hat. Er übernimmt eine Winterhütte, die S-Chata d'Or. Ein bisschen etwas arbeiten, aber hauptsächlich schon Fun, Sun and nothing to do. That is what we wanna do. Nicht ganz. Der Jan hat alle Hände voll zu tun. In und um die Hütte. Die einzige kleine Sorge ist, ich habe ein bisschen den Hang zum Überborden manchmal. Darum hoffe ich, ich bin dann nicht schon am Tag 2 schon komplett am Ende. Ich bin eigentlich schon ausbrennt. Zu viel zu tun. Oh, bin ich jetzt schon wieder auf Sendung? Nein, nein, nein!